Hey Kevin, mach mal einen Drink mit Berliner Luft. Sehr gerne. Wir haben uns viel überlegt, was man mit Berliner Luft machen kann. Und wir sind auf die Idee gekommen, wir machen jetzt einen Berliner Luft Daiquiri. Dafür geben wir zunächst einmal 2cl Berliner Luft in einen Shaker. Dann geben wir 40ml eines weißen Rums hinzu. Anschließend kommen wir 30ml Limettensaft hinzu. So. Dann geben wir 20ml Zuckersirup hinzu. So. Das Ganze wird jetzt einmal gut durchgeshakt. Dann benötigen wir eine Kupette. Und in die Kupette gießen wir jetzt unseren Berliner Luft Daiquiri rein. Der sieht auf jeden Fall schon aus wie ein Classic Daiquiri. Garniert wird das Ganze jetzt nochmal mit einer frischen Limette. Und fertig ist der Berliner Luft Daiquiri. Und wenn du im Zukunft keine weiteren Cocktail-Videos mehr verpassen willst, dann drück auf das Plus.